Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Chrono Trigger auf Pelzig. So, und erstmal gucke ich ja wirklich auf die Uhr, versprochen. Erstmal hier, Truhe knacke, Elixier gibt's hier noch, da können wir nicht entlang, da können wir nicht entlang. Dann würde ich auf jeden Fall nochmal sagen, das wird bestimmt ein ziemlich übler Kampf. Ich meine, das ist dieselbe Kultur, die der Golem hervorgebracht hat. Also, die können wahrscheinlich was. Gut, alle MPs sind wieder aufgefrischt. Lavos lässt grüßen und auf geht die wilde Fahrt. Ihr seid so weit gekommen, vielleicht habe ich euch unterschätzt. Aber das ist das Ende, sie werden sich um euch kümmern. Golem-Zwillinge, ich rufe euch. Oh, scheiße. Oh, scheiße. Wenn der genauso mächtig ist wie das letzte Mal, habe ich so richtig in die Hose geschissen. Ich habe so beschwören müssen von wegen Golem. Ach, der Scheiße, Mann. Das wird böse. Das wird richtig böse. Wir probieren es mal mit Heilen. Und dann probiere ich es mal mit Verwirren. Ich mache damit, denke ich, ordentlich Schaden. Dann probieren wir es mal mit Eis 2. Wieder diese Scheißattacke hier. Ich hasse es. Also diese Golems sind wirklich tierisch zum Kotzer. Kriegst gerade nochmal um die Ohren, du Widerling. Und... so. Ja, schade macht das schon. Glenn, was machen wir dann mit dir? Toll. Das mal lasse ich mich am besten gleich umbringen, um zu gucken, was da passiert. Diese Scheißviecher hast du doch keine Chance, oder? Die sind doch bewusst so konzipiert, dass du null Chance gegen die Viecher hast. So. Ich probiere jetzt einfach mal den Ende wenigstens zu schnetzeln, so stark wie ich kann. Du hast wirklich keinerlei Chance, nö. Und? Muss ich das mal hier gewinnen, oder ist es jetzt die... Es ist tatsächlich die Spiel vorbei Musik. Na, herzlichen Glückwunsch. Das heißt, ich muss gewinnen gegen die Viecher das mal. Na, spitze. Ich freue mich jetzt schon wie Sau. Ein Graus mit den Golems. Echt nur Golem-Graus hier. Den ersten habe ich ja schon nicht besiegen können. Wie soll ich dann gegen die scheiß Viecher hier antreten, bitte? Das ist ja die Hölle. Noch einmal. Na gut, ich probiere es hier mit Verwirren auf den Mistkerl. Und Anna ist halt ständig nur für die Heilung zuständig. Oder die anderen sind nur ständig für die Heilung zuständig. Okay. Glenn kann ja mittlerweile 8 Kraft 2. Auf sie. Chrono macht wieder nur Verwirren. Und sie macht Kraft 2 auf Glenn. Und Chrono wurschtelt hier nur die ganze Zeit durch die Gegend. Mit seiner Verwirren-Technik. So. Gut, Glenn ist auch wieder auf der Bär. Nach wie vor Verwirren. Alter. Dann sollte Glenn heilen auf alle machen. Und sie heilt wieder den, der am schwächsten ist. Glenn heilen für alle. Und du machst Kraft 2 einfach mal auf Chrono, damit er weiter attackieren kann. So, bin ich mal gespannt. Und Chrono weiter. Okay. Und Glenn ist tot. Großartig.
Das heißt, als nächstes kann auf jeden Fall Chrono die Technik Leben machen. Dafür geht's immer auf der Washing. Und die Technik Leben. Sehr schön. Als nächstes wird Frog geheilt. Okay, warum auch nicht? Dann gibt's wieder auf die Mütze. Falls überhaupt, mit Verwirren. Bitte nicht auf Chrono. Okay, gut. Marle ist tot. Dieser scheiß Golem verreckt einfach nicht. Kraft 2 auf Chrono. Und der muss Marle wieder beleben. Leben kann man mir ausführen. Alle hopp. Dann... Sehr schön. Enna ist tot von der Rive Nickel. Erstmal Elixier auf sich selber. Dann haben wir nämlich wieder alles voll. Perfekt. Dann können wir nämlich auch Marle wieder beleben. Da trifft es der richtige Desmol. Dann vergeht's auf die Gosch. Kraft 2 auf Chrono. Der muss nämlich auf jeden Fall überleben. Okay. Gut. Dann gibt's die Technik Verwirren auf die Gosch, dass es gerade so kracht. Er muss nämlich jetzt unbedingt wieder drauf hauen. Dann Glenn, heil dich selber. Marla, heil du dich auch selber. Also sie sind tatsächlich Desmo machbar. Glücklicherweise. Aber die sind furchtbar. Die machen zuerst diese Gravitationsargriffe, die die Gesundheit total runterhauen. Auf, ja, grauselige Niveau. Und dann machen sie diese sehr starke Attacke. Also die sind echt gemein, diese Biester. Gut, Chrono, verwirren. Das ist eine ziemlich geile Tech, auf jeden Fall. Dann Kraft auf Maler, Kraft... Ah, scheiße, das war nicht auf... Ich wollte nicht auf Glenn, ich wollte auf Chrono. Egal. Selbst wenn die diese Todesbälle hier wieder auf Chrono jagen, der hält's aus, glaube ich. Ich glaube, es macht noch 303 Schade bei ihm. Okay. Ich denke, die schaffen wir so jetzt. Kann jetzt jeder nochmal attackieren. Falls Glenn denn jetzt nicht schon platt macht. Nee, tatsächlich nicht. Man muss Glenn als nächstes kalt werden, wenn er das nicht wenn er das überleben sollte hier. Und? Er überlebt. Gut, dann braucht Glenn das. Und wir sollten jetzt normal drauf schlagen. Ich glaube, der ist kurz vor Tod, der Mistkerl. Oh, das kam noch rechtzeitig, die Heilung. Ab jetzt halt nur noch Maler. Kopiere Dalton. Gut, das war's dann. Mistkerl. 2000 Erfahrungspunkte geben die Scheißer, 70 Tech-Punkte, das ist nur fair, und 4000 Gold ebenfalls nur fair. Chrono kriegt dafür noch ein Level. Okay. Sie haben die Golem-Zwillinge. Erlaubt, dann kommt jetzt halt der Chef-Golem. Oh, du Scheißtyp. Du Scheißtyp. Was ist denn das für eine Kraft? Etwa Lavos-Energie? Ich hab kein gutes Gefühl bei der Sache. Mal ganz ehrlich, wäre umsonst, wenn ich sterbe, bevor ich unsterblich werd. Na, ist ja schon mal vorher überlegt, soll du Krötekopf. Halt habt ihr aber nochmal Glück gehabt, ja. Ciao, ciao. Boah, Gott sei Dank, dieser eklige Chef-Golem, das wäre ja noch übler gewesen jetzt. Also, ich bin doch jetzt sehr für eine Unterkunft. Gewitter erleiht. Das ist ja echt bösartig. Dann lässt Lavos gerade nochmal Grüße. Und wir schauen mal rein, was da jetzt kommt. Also die Golems will ich nicht nochmal machen. Ah, so Nu steht davor. Das ist die Halle von der Mammenmaschine. Da könnt ihr umkehren. Nu.
Oh, der verpisst sich anscheinend in den Tod. Was haben wir dann hier noch? Mich deucht, euer Spiel mit Lavos ist aus, Königin. Quack. Schala, wir müssen dich retten, komm. Ihr seid... Urks. Hilfe! Schala! Was soll das, Schala? Ich brauche Hilfe. Chrono, stopp die Maschine mit dem Dolch vom alten Mann. Quack. Chrono, der Rubindolch. Okay. Auf geht's, Mone. Fertig, großer Bruder. Plätsch. Schnell das Ding in die Mammon-Maschine gedunnert. Das Masamone. Die Mammon-Maschine? Er kommt. Der Schwerterle vermag sie nicht zu stoppen. Ach du Scheiße. Jetzt kommt Lavos oder was? Hoffentlich in einer geschwächten Form oder so, dass ich ein bisschen eine Chance habe. Nein! Fuck, bitte lass das nicht schon der Endkampf sein. Oh fuck, Zerstörung regnet vom Himmel. Ja. Okay, gegen den habe ich Chance. Ja, da hat mich die Blattlaus ziemlich doof aussehen lassen. Prophet kommt wieder. Darauf habe ich gewartet. Ah, war mir klar, dass es Markus ist. Da bist du endlich, Lavos. Vor langer Zeit habe ich geschworen, dich zu zerstören, und zwar um jeden Preis. Zeit, den Spur zu erfüllen. Fühl mein Zorn, Lavos. Was glaubt ihr, könnt ihr tun? Ah. Oh oh. Ein falscher Prophet. Du bist das Frühstück vom großen Lavos. Mama, hör bitte auf. Die Macht kann nur in Zerstörung enden. Geh du weg, Schala. Die allmächtige Lebenskraft von Lavos lebt in uns alle. Du bist ein Teil von ihr. Du kannst Schicksal nicht ändern, widersetzt dich mir und ich vernichte dich. Hilfe! Uff, die reiht jetzt auf dem Vieh, oder was? Komm, Prophet, für Lavos Macht. Oh na, was der für Geräusche macht. Na, meine Kraft wird mir entzogen. Ich geb mich nicht geschlagen. Ich hab die Dunkelheit überlebt und dich zu besiegen, Lavos. Nimm das, Lavos. Oh. Je, muss schön die Rosette gestochen. Was ist? Es geht nicht. Scheiße. Nicht so gut. Alter, na, deine mückische Kraft ist für Lavos wie ein Mückenstich. Hier von mir für dich. Du wirst ewiges Leben genießen. Als Teil von Lavos. Yes, das war so Gretel. Und jetzt? Kannst du dich bewegen, Chrono? Bitte hilf Schala. Magos, du gehörst mir. Lux. Nicht so gut. Kann ich mich bewegen? Tatsächlich. Schala, geht's dir gut? Und du, Schala? Hilfe! Schala! Frog, hilf doch! Uak, halt! Magus! Bitte flieh, Chrono. Menschen sind nicht fähig, ihn zu besiegen. Aha, du bist Chrono. Warum machst du es nicht, was Schala sagt und rennst weg um dein Leben? Und zwar schreiend. Ist es dir etwa nichts wert? Nein, Markus! Werd doch nicht weggezerrt. Wir können Schala nicht hier lassen. Ja, den will ich jetzt auch nicht unbedingt verrecken lassen und sie auch nicht. Immer noch nicht genug Wasser aufstudieren. Ja, was mit dem schwachen Körper herauszufordern? Spür Lavos Macht und verglüh in seinem Zorn. Okay. Und nu? Nimm Abstand, Chrono. Quack. Chrono. Und was passiert jetzt?
Ups. Oh. Ich bin anscheinend verglüht. Nicht so gut. Chrono? Chrono? Wie er immer ihn ruft. Irgendwas scheint nicht so gut gegangen zu sein. Es sieht auf jeden Fall nicht gut aus. Das kann auch nicht so gesund sein, oder? Oder habe ich jetzt alle rausgeholt wieder? Und? Ich kann nicht schlagen. Lavos. Chrono, wo ist Chrono? Nee. Planen wir uns auf Flucht. Der Palast, der zittert. Jetzt wird's heilig. Die verbleibende Kraft von meinem Amulett bringt euch in Sicherheit. Ich weiß, ihr könnt ihr nicht vergeben, aber bitte hasst weder Mama noch unser Königreich. Es tut mir so leid. Jetzt geht rasch. Ja, die Frucht bleibt nach wie vor. Wo ist Chrono? Oder ist der das lustige Licht hier? Chrono. Da hinten war noch eine Schatztruhe. Verdammt. Hätte ich aber nicht tragen gekonnt. Da bricht er jetzt mal wieder raus. 12.000 vor Christus. Knetkopf, Mistkerl, Blattlaus. Und hat das ganze Königreich mit den Himmelsinseln zerstört. Seine mächtige Mittelstrahler. So viel zu Königreich des Eifers wird zu neuem Glanz erstrahlen und so, ne? Jetzt fallen sie alle mal auf die Boote der Tatsache, die ganze Arrogantlinge. Oh je, oh je. So kann eine Hochkultur auch unagieren. Die erdgebundene Hände dann wohl übernommen, ne? Ein Tsunami! Ach du Scheiße. Boah. Also die Geschichte von der Welt ist ach ziemlich heftig. Ja, das war dann wohl die Hochkultur. Chrono. Nein, Chrono. Kennt ihr noch was anderes, Sache, oder? Oh, ihr seid uff. Ach, der Opa. Ihr habt Fieberträume gehabt. Chrono, wo ist Chrono? Wer nur euch gefunden. Es war also kein Traum. Ist das Dorf der Erdgebundene hier, Rack? Die Insel war nach der Zerstörung vom Seepalast die einzige Zuflucht her. Wie furchtbar. Wo ist der alte Melchior hingegangen, Rack? Nach dem Desaster hat sich ein unheimliches schwarzes Tor gebildet. Melchior wollte Janus zurückhalten, wurde aber heimgesaugt. Schwarzes Tor. Tor. Jungfer Schalar. Gibt es Kund über ihren Verbleib? Ich weiß nicht, niemand hat sie seither gesehen. Boch, welches Schicksal hat sie ereilt? Euer Schiff ist stabil und intakt. Scheinbar ist es euch hierher gefolgt. Chrono. Maler. Dein Freund ist gestorben vor deiner Aare. Worte vermögen dich nicht zu beruhigen. Oh, das hier muss euch kehren. Ja, das Amulett. Amulett, Chrono hat's für mich getragen. Junge Dame, es lag auf deiner Schulter wie zu deinem Schutz. Chrono. Nehmt euch Zeit und ruht euch aus. Ihr findet mich in der Gemäh. So, erstmal ein Scholle Petze. Es war mir irgendwie doch schon klar, wie in so vieler JRPGs, dass der Hauptcharakter mal für eine gewisse Zeit ausfällt.
Dann würde ich aber sagen, dass wir Wasser und Feuer hier vertreten haben. Robo ist zwar auch nicht verkehrt, aber ich würde sagen, dann bleiben wir doch bei Luca. Ja, das klingt doch recht sinnvoll. Okay. Luca können wir an der Stelle auch noch gleich ein bisschen stärker machen, und zwar ums Doppelte. So, den können wir abgeben. Wobei, ist der Zerra... Nee, der Zerra ist nicht besser. Schneeweste. Magnetweste. Komm, kriegst du Magnetweste. Und das sieht soweit in Ordnung aus. Oder Schleife? Nee. Nö, das sieht... Entschuldigung. Das sieht soweit in Ordnung aus. Da würde ich das sagen. Ich mache hier noch einmal meinen Cut in der dunklen Ära. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Chrono Trigger auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann. Iron Yankee.